Die Welt trauert um den Seed-Sänger Demba Nabe. Der Sänger gehörte neben Peter Fox und Dele zu den Frontmännern der Band. Der gebürtige Berliner starb am Donnerstagmorgen im Alter von nur 46 Jahren, wie der Anwalt der elfköpfigen Band Christian Scherz gegenüber dem Tagesspiegel bestätigte. Derzeit ist jedoch noch unklar, wie und warum Demba Nabe alias Boundsound starb. Da die Nachricht von Dembas Tod die Band tief getroffen hat und sie Zeit und Ruhe für die Trauer benötigt, bitten wir aktuell von weiteren Anfragen Abstand zu nehmen, sagte Scherz. Auch die Band Seed selbst äußerte sich nun auf ihrer Facebook-Seite. Wir trauern um unseren Freund und Sänger Demba Nabe. Seed wollte ihr Comeback im nächsten Jahr feiern und hatte für Herbst 2019 eine große Konzerttour geplant, die innerhalb von 30 Minuten fast ausverkauft war. Die Band arbeitete nach Angaben von Peter Fox an neuen Songs und war unter anderem schon mit Deichkind im Studio. Das letzte Album von Seed kam 2012 auf den Markt. Wie es nun um die Tourpläne steht, ist noch offen.